Ja, Juhu. Das ist wahrscheinlich meine Idee. Aber letztes Mal hat mir der Herr Spedition gesagt, ich müsse aufpassen. Zu Amerika grüßt man sich so. Ja, lueg. Hupo und grüßen. Ja, hast du gesehen, der hat zurückgezeigt. Das hat er gar nicht gehabt. Ja. Ha. Ha. There she is, my beautiful wife. Ich verrecke. Er hat ja eh nicht aufmögen. Ich sehe, der hat die nicht mehr gefunden, es tut ihm leid. Schon gut. Me for finding my buggy. Come along, let's go for the Halloween. Oh, ja, Teufel. Hast du schon vermehrt eigentlich? Nein. Nein. Ich Stübli, mach A. IRL, Beste! Ein Auflauf ist bei einem Volvo. Ja, das schreibt doch Volvo, die verdammte Hürenzwetschge. Das kann doch keiner wissen, was Volvo rückwärts heisst. Auflauf. Ah doch, ja, Volvo rückwärts heisst Auflauf. Oh, das ist nur recht, ja. Ja, aber dann gleich immer wie ein polnischer Hamsterbestatter. Das da, ja. Hey, jetzt hab ich doch. Ach, ich war nicht übersäckert. Habt ihr das gesehen? You see any more, Arthur? Don't think so. Es ist verdammt gut gegangen. You still with us? Olá, der Kobold mit dem roten Haar. Hurra, hurra, der Pumuckl ist da. Falscher Knopf. Jetzt hab ich grad einen Herzinfarkt gehabt, kleiner. Leck du mir am Arsch. Huhuhuhu. Vorbestellen da. Oi, oi, oi. Also jetzt. Ha. Ey, drei ist jetzt fast durch. So sehe ich uns, bevor das in die Beiz gehe. So sehe ich drin. Und nachher noch, wenn ich nach der Beiz heimkomme, sehe ich so. Ja, geht's auch gehen so, wenn ihr von der Beiz zurückkommt. Are you on drugs or alcohol? No, sir. You take drugs or alcohol? What is drugs? Und gehst unten an der Sicherheitskosten gut rausschrecken. Sagst du, wir haben keinen Strom mehr. Und er fährt schon. Dann nimmst du die Badwanne, schiessest ein paar Kibbel Wasser drin. Ich nehme immer die Kibbel aus unserem Spiel, weißt du, unser Spielwasser, in unserem WC, weil ich ja nicht so viel Wasser brauche. Oh. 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 Oh, du bist ein Hürenschnecke. So. Jetzt haben wir genug Vierteljacke. Und so sparst du noch Wasser. Also nimmst du das Wasser aus dem WC, tust in die Badwanne. Und nachher kriegst du noch so einen Busch Lavendel drin, ein bisschen Rosmarin, ein bisschen Riebli, ein paar Zwiebeln und Sellerie. Ja. Weißt Ja, das ist natürlich blöd. Mit Updates geht das Ganze. Ich hab nicht einen gesehen, einfach mal rein. Ja, nimm den, Jay, nimm den, mach ihn kaputt. Der hat mich getötet, nimm ihn. Komm weg, was ist das? Vorderbeiz, Naderbeiz. Vorderbeiz, Naderbeiz. Vorderbeiz, Naderbeiz. Ja, das ist lustig, ja. Das hat auch bei einem Küchen gehabt, hä? Bitches don't fuck. Bitches don't wanna fuck, so I get high. Bitches don't wanna fuck, so I get high. Da musst du immer praktisch denken. Die Frauen haben das Hüre gar, ja, weil es schmeckt ja gut. Nachher mit diesen Kerzen. Und wenn du das Wasser nicht mehr kannst brauchen, dann tust du es nicht einfach wegschütten. Dann kannst du eine feine Bouillon drin machen. Und wenn die Frau schon drin ist, gibt es eine feine Hühnerbouillon. Ey, Jesus Gott, das. Ja, hallo Paul, ja. Ja, hier ist Oski, yes. Yes, I feel really, really good. Oh. Annie, Annie, how you feel me? Annie, Annie. Uh-oh. What? Uh-oh. I think the police is crashing in my ass. Now I have maybe a problem. Das ist der Original Welle Sauer, gell? Aber ich finde es gemein, in dem jetzt die Brust geschossen, ist einfach nichts passiert. Es ist einfach nichts passiert. Es ist einfach nichts passiert.